Einen wunderschönen guten Tag bei meinem diesjährigen Game of the Year Video zum Jahr 2018. Ihr seht, ich bin ziemlich dick eingepackt, bin ein bisschen erkältet, heute eine extra bleichen Edition, habe nicht so viel geschlafen, deswegen habe ich noch den Schal mit an. Ich hoffe, ihr wisst es zu verzeihen. Wenn es zwischendurch mal ein, zwei mehr Cuts geben sollte, als ihr vielleicht gewohnt seid, dann liegt es nur daran, dass ich einmal kurz einen Schluck trinke, um meine Stimmbänder ein wenig zu besänftigen, damit ich das ganze Video auch schaffe. Aber ansonsten ist ja eigentlich alles wie beim Alten. Ich werde euch meine Top 10 des diesjährigen Jahres, beziehungsweise des letztjährigen Jahres vorstellen und werde aber dieses Jahr zwischen Platz 2 und Platz 1 noch eine Liste an Honorable Mentions präsentieren von Spielen, die es nicht in meine Top 10 Liste geschafft haben, die ich aber trotzdem auf irgendeine Art und Weise für erwähnenswert hielt. Das ist so die einzige kleine Änderung, die es dieses Jahr gibt. Ansonsten, wie gehabt, rede ich frei Schnauze über meine 10 Lieblingsspiele, wo ich mir ganz schön viele Gedanken gemacht habe, mal wieder darüber, wie die gerankt werden und welche 10 ich überhaupt auswählen werde. Bevor ich dazu komme, mal ganz kurze generelle Aussage zum Jahr 2018 auf Videospiele bezogen. War für mich ein relativ langsames Spielejahr. Viele der ganz großen Kracher haben bei mir nicht gezündet, wie ich ja dieses Jahr schon ausführlich mit Tom auch besprochen habe. Und so, dass halt der große AAA-Bereich bei mir ja so ein bisschen auf weiter Strecke verloren blieb. Und auch einige der Indie-Kracher haben bei mir nicht so gezündet wie bei so manchen anderen, was dazu führte, dass ich eine recht eigene Top-10-Liste habe, die sich nicht so wirklich mit vielem deckt, was ich bisher im Internet gesehen habe. Das war keine Absicht, ich wollte hier nicht bewusst konträr irgendwas zusammenbasteln, sondern das ist tatsächlich meine ganz subjektive Meinung zum Spieljahr 2018. Und wie genau das aussah und welche 10 Spiele da in meiner Liste enthalten sind, das gucken wir uns jetzt an. Rico, you can't ignore what's going on here. We need your help. Now. Ja, wie ihr seht, so viel zu dick eingepackt. Den Schal habe ich jetzt doch mal beiseite geworfen, weil es ein bisschen zu warm wurde, dank der Lichter. Kommen wir aber zum Spiel. Auf Platz 10 ist bei mir Just Cause 4. Ein Spiel, was total mies aufgenommen wurde von der Fanbase, was ich tatsächlich überhaupt gar nicht verstehe, als alter Fan der Serie. Ich habe Just Cause 1 durchgespielt, ich habe Just Cause 2 durchgespielt und dann habe ich Just Cause 3 heiß erwartet und wurde daraufhin riesig enttäuscht, was in so ziemlich allen Teilen dieses Spieles begründet liegt. Ich finde, dass die Art und Weise, wie man Dinge zerstört in Just Cause 3, lame ist, nämlich, dass du quasi eine Liste an Dingen bekommst, die du abarbeiten musst in jeder Basis und das läuft dann darauf hinaus, dass du oftmals einfach die ganzen Basen abfliegst auf der irgendwie verzweifelten Suche nach dieser einen Satellitenschüssel, die du verpasst hast, wodurch dann da bleibt dann wenig von diesem Chaos-Gedanken über und es wird halt mehr zu so einem systematischen Absuchen. Da hatte es ein furchtbares Progression-System, wo du ganz furchtbare Mini-Challenges erledigen musstest. Du hattest ganz essentielle Fähigkeiten nicht. Du konntest zum Beispiel nicht standardmäßig über Kimme und Korm zielen. Du konntest ganz viele mit Dingen, die du eigentlich brauchst, um deinen Wingsuit vernünftig zu steuern, die hattest du zu Anfang nicht. Du musstest quasi, um Fähigkeiten für deinen Wingsuit freizuschalten, mit denen du das genauer steuern kannst und abbremsen kannst, musstest du erst Wingsuit-Challenges absolvieren, die mega frustrierend waren, ohne diese Fähigkeiten zu haben. Also ein ganz komisches System, was dahinter steckte. Und dann war es natürlich auch noch eine technische Vollkatastrophe, zumindest auf den Konsolen, wo ich es gespielt habe. Es war teilweise wirklich nicht spielbar. Ich habe damals ein eigenes Robin vs. Video dafür aufgenommen, wo man die Performance sich auch noch mal selbst ansehen kann, was auch nie so richtig komplett rausgepatcht wurde. Es wurde besser, aber so richtig gut ist es dann nie geworden. Sobald irgendwie Sachen explodiert sind, ist das Spiel dann immer zusammengebrochen. Und deswegen ist Just Cause 4 für mich so der Gegenentwurf zu diesen Kritikpunkten. Du hast erstmal alle Fähigkeiten von Anfang an. Von Anfang an kannst du all das machen, was du in Just Cause 3 erst über 20-30 Stunden lang freischalten musst in mörderfrustrierenden Mini-Challenges, die ewig lang laden jeweils. Dann hast du keinerlei Performance-Probleme mehr auf der Xbox One X, zumindest wo ich es spiele. Da läuft es komplett flüssig die ganze Zeit über und ich habe keinerlei Probleme mit der Framerate, was ebenfalls hervorragend ist.
Und dann gibt es halt noch ein, zwei neue Features, wie eben die Wettereffekte, also ein Wirbelsturm oder ein Gewitter, was irgendwie dann nochmal ein bisschen spektakuläre Szenarien mit reinbringt. Auch das System, wie du Chaos ansammelst, was die Währung ist, wurde hier geändert. Jetzt muss ich eben nicht mehr immer so die einzelnen Sachen suchen in jeder Basis, sondern ich kann ganz frei einfach auf alles ballern, auf was ich ballern will. Ich bekomme für jedes zerstörbare Objekt, das ich kaputt mache, bekomme ich Punkte, aber auch für normale Gegner bekomme ich Punkte und für gegnerische Fahrzeuge bekomme ich Punkte. Und ob ich jetzt alles in der Basis kaputt mache oder nur die Hälfte, ist im Grunde Wurst. Tatsächlich respawnt das auch alles relativ schnell, sodass ich immer und immer wieder alles zerstören kann. Und es ist im Moment eben nicht mehr so dieses Abgesuche. Und ebenfalls da neu sind dann natürlich die Fähigkeiten deines Greifhakens dazugekommen. Ne? Du kannst einmal Sachen mit einem Tether zusammenziehen, du kannst aber auch Luftballons spawnen, die Sachen emporheben. Du kannst Düsenjets, wollte ich gerade sagen, so kleine Raketen kannst du spawnen, die du dann auch selbst steuern kannst. Und du kannst diese 3 Sachen ganz frei miteinander kombinieren, hast Mods für jeweils diese Sachen, womit du dann etwa machen kannst, dass deine Luftballons nur bis 15 Meter steigen, dann aufhören zu steigen, oder dass sie explodieren, wenn du auf sie schießt, oder sie einfach verschwinden lässt, sodass du sie ebenfalls als offensive Waffe nutzen kannst, wenn du deine Munition sparen möchtest. Du hast da so viele Möglichkeiten und Tom und ich haben das sowohl bei Time to 3 als auch im Livestream bereits recht ausführlich ausprobiert und sehr, sehr viel Freude mit gehabt. Man kann mit Just Cause 4 am meisten Spaß haben, wenn man einfach Blödsinn anstellt in der riesigen offenen Welt mit den Werkzeugen, die man bekommt. Da wird es dann zu so etwas wie einem riesigen AAA Garry's Mod, ja, wo du einfach machen kannst, was du willst und einfach riesig Spaß damit haben kannst. Die Story ist komplett Wurst, komplett egal. Das war sie für mich aber immer. Deswegen ist das für mich kein Kritikpunkt bei Just Cause. Ich habe Just Cause nie für die Geschichte gespielt und deswegen bekomme ich jetzt hier ein Just Cause, was sich deutlich besser spielt, weil ich alle Fähigkeiten von Anfang an habe, wo es sich teilweise wirklich wie ein okayer Shooter anfühlt, wenn ich rumballere. Ich habe aber auch einen Just Cause, wo ich ordentlich Chaos anrichten kann, wo die Sachen wunderbar in die Luft fliegen, wo ich keine Performance-Probleme mehr auf der Konsole habe und wo ich mit den neuen Werkzeugen viel mehr Freeform-Möglichkeiten habe, was mir also genau die Fantasie gibt, die ich in Just Cause 3 vermisst habe. Deswegen hatte ich bereits viele Dutzend Stunden Spaß mit Just Cause 4 und werde auch noch viele Dutzend weitere Stunden Spaß haben mit Just Cause 4 und würde euch dazu motivieren, falls ihr von negativen Reviews abgeschreckt wurdet oder Eindrücken, guckt es euch vielleicht mal selber an. Ich hatte sehr, sehr viel Spaß damit. To strike from the shadows or attack in the fields of battle. Ja, mein meistgespieltes Spiel 2018 auf Platz 9 mit Assassin's Creed Odyssey. Ich habe mittlerweile über 100 Stunden in diesem Spiel verbracht, habe tatsächlich auch diese Woche erst wieder reingeguckt, weil ständig neue Quests hinzugefügt werden, neue Monster, womit du halt die Möglichkeit bekommst, auch nachträglich noch immer wieder in dieses Spiel reinzugucken. Ist aber eigentlich nicht nötig, denn es ist sehr wahrscheinlich, dass ihr, wenn ihr das Spiel beendet, immer noch nicht alles gemacht habt. Auch ich habe noch so einige Quests übrig, die ich machen könnte. Und dann werden ja auch ad infinitum so zufallsgenerierte Quests immer wieder hinzugefügt. Deswegen, wenn man wollte, könnte man auch ohne, dass dieser Games-as-a-Service-Faktor greift, ewig weiter damit spielen. Ich mag das aber auch dann Geschichten erzählt zu bekommen und genau das machen eben diese neuen Quests, die hinzugefügt werden, was ich sehr, sehr gerne mag. Allerdings ist Assassin's Creed Odyssey im Kern etwas, was auf einer Story-Ebene bei mir überraschend gut funktionierte. Denn spielerisch ist es natürlich im Großen und Ganzen sehr ähnlich zu Assassin's Creed Origins. Es ist sehr viel mehr Rollenspiel. Du hast einen sehr viel größeren Fokus auf deine Skills, die du freischaltest. Du kannst sehr viel mehr deinen Charakter tatsächlich auch in irgendeine Richtung skillen. Du kannst sie oder ihn, je nachdem welchen Charakter ihr auswählt. Verrückte Leute wählen ja anscheinend auch den Kerl am Anfang aus, was ja unerklärbar für mich ist, weil Cassandra einfach so objektiv der bessere Charakter dieser beiden Figuren ist und auch so viel besser gesprochen ist. So eine
sensationelle Leistung der Synchronsprecherin. Egal, ihr könnt ja Krieger, Assassine oder Jäger auswählen in euren 3 Skill-Trees und je nachdem, wie ihr das skillt, könnt ihr entweder so ein Allrounder werden, der überall guten Schaden macht, oder ihr könnt euch so auf einen der 3 Skill-Trees voll fokussieren und macht dann eben besonders viel Schaden mit Attentaten, also mit Stealth-Kills oder mit dem Bogen oder mit dem Schwert im Kampf, sodass ihr, wenn ihr wollt, auch auf das Stealth komplett verzichten könnt und stattdessen sagt, nö, ich will immer kämpfen und hau da meine Skills rein. Oder ihr spielt das Spiel so, wie die früheren Assassin's Creeds auch gespielt werden sollten und skillt komplett in euren Assassinenbaum, wodurch ihr da besonders viel Schaden macht und eigene Fähigkeiten bekommt. Ich mochte das sehr, sehr gerne, aber eben auch die Geschichte, diese Familiengeschichte, die dann auch noch 2 andere Pfade hat, die du gleichzeitig abarbeitest, wo du nämlich einerseits die Familie suchst von Cassandra, wo du andererseits aber auch die Verschwörer eines Kultes jagst, was im Grunde die Story von Origins war. Da hast du ja auch Leute von einem Kult gejagt. Das war aber der einzige Hauptquest quasi. Und hier ist das nur eine von 3 Handlungssträngen. Und dann findest du auch noch alte Ruinen der ersten Zivilisation und musst dort mystische Kreaturen erledigen. Und das ist dann der 3. Handlungsstrang. Und die kannst du so parallel abarbeiten. Ganz viele Sidequests führen wiederum zu Hauptquests. Ich hatte es überhaupt nie hatte ich jemals das Gefühl, dass ich hier farmen muss oder dass ich irgendwie dazu motiviert werde, mir Booster zu kaufen, um schneller zu leveln. Ganz im Gegenteil, ich war immer super gelevelt, bin an keinem Zeitpunkt an einem Punkt angekommen, wo ich das Gefühl hatte, oh, hier ist irgendwie eine Barriere, wo das Spiel mir jetzt sagt, hey, willst du nicht mal einen Booster kaufen oder sonst irgendwas? Überhaupt nicht. Dieses Spiel ist darauf ausgelegt, dass du dich nicht streng an den Hauptquest entlanghangelst, weil es diese Trennung hier in dieser Form nicht so richtig gibt. Denn sehr viele der Nebenquests sind genauso gut inszeniert wie die Hauptquest und führen dann auch wiederum zu Hauptquests, weil du mit ihnen etwa Verschwörer des Kultes findest. Also, wenn du die Nebenquests ignorieren wollen würdest, könntest du die Hauptquest nicht machen. Diese Trennung zwischen Haupt- und Nebenquests ist hier total redundant, weil es eigentlich keinen großen Unterschied zwischen ihnen gibt und weil eben die einen auch zum anderen führen, weswegen die Nebenquests eigentlich oftmals genauso Hauptquests sind. Deswegen konnte ich diesen ganzen Outcry nicht nachvollziehen und kann ihn auch heute nicht so recht nachvollziehen. Spiel sieht großartig aus, hat eine riesige Spielwelt, die nicht besonders abwechslungsreich ist. Auch das auf See rumschippern fand ich ein bisschen bla, weil die Kämpfe eben sehr viel weniger spannend sind als in Assassin's Creed 4. Du aber trotzdem sehr viel Wassermasse hast und deswegen dann schon sehr viel auch unterwegs bist und da dann nicht so viel machst, außer den Shanties zuzuhören und zu warten, dass du ankommst. Es ist auch deswegen auf einem sehr viel geringeren Platz oder sehr viel niedriger gerankt als Assassin's Creed Origins, weil es halt auch diesen Überraschungsfaktor vermissen lässt, den halt Origins damals hatte, weil es halt im Großen und Ganzen was sehr Ähnliches nochmal ist, was mir trotzdem sehr viel Spaß gemacht hat, was ich trotzdem allen weiterempfehlen würde. Ich freue mich jetzt sehr auf den DLC da reinzugucken und würde euch auch empfehlen, selbst mal in dieses Spiel reinzugucken. Mein Platz 9, Assassin's Creed Odyssey. So, und jetzt verabschiedet euch erstmal eine Weile von den großen AAA-Titeln, denn jetzt kommen die Independent-Studios ran und zeigen mal, was sie können. Auf Platz 8 bei mir Ashen. Ashen ist ein Spiel, wo ich eigentlich nicht besonders gespannt drauf war, denn in den Trailern sah dieses Spiel aus wie eines dieser Dark Souls-Spiele, ne? Also so nach dem Motto The Search oder was war denn das, wie hieß denn das Spiel davor von den Lords of the Fallen? Also wie eines dieser Spiele, was versucht, Dark Souls oder Bloodborne oder irgendeines dieses From-Software-Spiele zu imitieren, ohne aber wirklich zu verstehen, was diese Spiele ausmacht und dann so ein bisschen wie eine Imitation zu sein, die zwar Spaß machen kann, aber nicht so wirklich an die Genialität dieser Titel heranreichen kann. Und Ashen ist dabei sehr viel mehr als das, denn Ashen schnappt sich zwar spielmechanisch das Kampfsystem von Dark Souls, gibt dem Spiel selbst aber ein ganz eigenes Gefühl. Es ist nicht dieses Ding wie in einem Dark Souls, wo gesagt wird, ja, nee, und dann bist du halt hier in einer großen Welt, die du erkundest und du hast keine Karten, doch keine Quests und auch nur ganz wenige NPCs und dann läufst du halt hier rum und erkundest die Welt und hast dann dieses Kampfsystem, sondern es
packt dieses Kampfsystem und wirft das in ein sehr viel klassischeres Rollenspiel-Korsett, bringt dann aber doch eine sehr eigene Stimmung rein, weil du dann auch noch ein Dorf hast, was du nach und nach aufbaust, weil du eine Gruppe von Charakteren hast, mit denen du immer und immer wieder redest, die dem Spiel eine sehr eigene Atmosphäre geben, wodurch sich das Spiel anfühlt, also genauso sehr wie Journey anfühlt, wie es sich wie Dark Souls anfühlt. Das Kampfsystem stammt aus Journey, die Atmosphäre allerdings aus dem das Kampfsystem stammt aus Dark Souls, Entschuldigung. Die Atmosphäre wiederum stammt eher aus einem Journey. Und stammt ist hier viel zu viel gesagt. Nicht so, dass sie einfach gesagt haben, ja, wir packen uns jetzt mal Journey. Ich möchte euch einfach einen Vergleich bieten, damit ihr ungefähr irgendwie verstehen könnt, was ich mit melancholisch meine, wenn ich das sage. Du läufst hier durch eine wunderschöne Spielwelt in einem sehr einzigartigen Grafikstil. Absolver war, glaube ich, ein anderes Spiel, was auch so ähnlich aussieht. Aber ansonsten gibt es da nicht so viel, was so aussieht. Und erkundest diese Spielwelt, die sehr abwechslungsreich ist. Du brauchst so 20 Stunden, würde ich ungefähr schätzen, für das Spiel. Und du hast am Anfang so das Gefühl, weil die ersten Einzelgebiete sich so ein bisschen ähneln, so, okay, dann werde ich halt hiermit meine Zeit verbringen. Aber überhaupt gar nicht. Das Spiel haut richtig Sachen raus in dieser Zeit, wo ich dann auch teilweise wirklich mit offenem Mund so, wow, so Vistas vor mir sah, wo ich übelst beeindruckt von war. Gerade wenn ich bedenke, dass es von einem 40-Mann-Team kommt. Ich hatte unglaublich viel Freude mit Ashen auf einer erzählerischen Ebene, auf einer inszenatorischen Ebene, aber eben auch auf einer spielerischen Ebene. Es ist für mich ein Spiel, was sich wunderbar die Ideen und die Philosophie im Gameplay eines Dark Souls schnappt und das in eine ganz andere Entwicklungsphilosophie hier hineinwirft, ohne dass man einfach sagt, ja, wir machen das jetzt nochmal. Und deswegen fühlt sich Ashen dann extrem einzigartig am Ende des Tages an. Und jeder, der Dark Souls mochte, muss es sich sowieso angucken. Aber auch wenn ihr Dark Souls vielleicht nicht mochtet oder Spiel dieser Art, kann es trotzdem etwas für euch sein, weil ihr das Spiel auch jederzeit, es ist darauf ausgelegt, im Koop zu spielen, im Koop gespielt zu werden. Und ich habe das Spiel komplett mit der KI gespielt, wo du dann einen der Nebencharaktere, für die du auch Quests erledigt, einfach mitnimmst, was halt erzählerisch ganz gut ins Spiel passt und die KI ist auch okay, hat ab und zu natürlich ihre Macken, aber es hat wunderbar funktioniert und war eine große Hilfe. Und mit einem Koop-Spiel ist es dann natürlich nochmal eine ganze Ecke einfacher, sodass man in diesen Momenten eben auch diesen Frustfaktor, von diesem Frustfaktor loskommt, ohne dass es sich so wie in Dark Souls zumindest bei mir immer so ein bisschen falsch anfühlt. Also einen Koop-Partner dazu zu holen in Bosskämpfen. Ich habe das Gefühl, dass diese Bosskämpfe für einen Spieler ausgelegt sind und dafür entwickelt wurden. Und damit will ich niemanden angreifen, der sie zu zweit oder dritt oder viert spielt. Das ist völlig okay. Ich rede nur ganz subjektiv von meinem Eindruck. Und hier habe ich viel mehr das Gefühl, nee, die sind schon darauf ausgelegt, dass du die zu zweit angehst. Es geht ja oftmals auch gar nicht anders. Und deswegen hat es mir dann eben, wie gesagt, eine sehr andere Atmosphäre gegeben. Ich mochte Ashen super, super gern. Gibt es auf der Xbox One und im Epic Game Store. Auf der Xbox One ist es sogar im Game Pass enthalten. Unbedingt ausprobieren. Hat mir wahnsinnig viel Freude gemacht. Want to murder Nikola Tesla. The man was a genius. I have my suspicions. And I will catch this killer. Bei meinem Platz 7 fudel ich so ein bisschen, aber auch wirklich nur so ein kleines bisschen, denn hier präsentiere ich euch The Invisible Hours. Dieses Spiel ist ursprünglich 2017 erschienen, allerdings exklusiv für VR und bekam 2018 dann ein Nicht-VR-Patch und erschien dann auch für Nicht-VR, sodass man sich dann auch so kaufen konnte. Und ich würde euch tatsächlich auch tendenziell eher zur Nicht-VR-Version raten, weil die Steuerung leider in der VR-Version nicht so gut ist. Man kann sich dann nur in diesen 90-Grad-Schritten fortbewegen und übers Teleportieren, während du in der Nicht-VR-Version ganz einfach das wie so ein klassisches Ego-Spiel spielst. Und man kann leider diese Steuerung nicht in der VR-Version übernehmen aus irgendeinem Grund. Vielleicht wurde das Ende des Jahres nochmal nachgepatcht. Als ich das letzte Mal das Spiel angeguckt habe, war das aber nicht der Fall. Und weil ich das Spiel dann erst 2018 gespielt habe und dann auch die Nicht-VR-Version noch einen Tacken eher empfehlen würde, habe ich mir gedacht, das kann ich ruhig hier mit reinnehmen, denn The Invisible Hours hat mich extrem beeindruckt. Es ist ein
interaktives Theaterstück, könnte man sagen. Hier wird eine Geschichte ich glaube, es sind 3, 4, 5, in ein paar Kapiteln abgespielt, wo ungefähr eine Stunde, 1,5 Stunden, also ein Zeitraum von 1 Stunde bis 1,5 Stunden innerhalb dieses Spieles vergeht. Wo ihr in einer Villa unterwegs seid, nämlich der Villa von Tesla. Und Tesla wurde ermordet am Anfang des Spiels. Und ich würde jetzt sagen, ihr müsst rausfinden, wer es war. Und das stimmt auch, aber mit ihr das ihr stimmt hier nicht so ganz, denn wer herausfinden will, wer es war, ist ein Detektiv, der in dieser Villa ankommt. Ihr als Spieler seid lediglich die Kamera. Ihr bewegt eine Kamera durch das Geschehen, könnt das Geschehen jederzeit pausieren, vor- oder zurückspulen und dann sogar, wenn ihr einmal das Kapitel euch angeguckt habt, auch in so eine Timeline-Ansicht gehen und dann eben in der Timeline hin und her springen und habt so eine Map, wo ihr seht, wer wo war. Denn ihr müsst euch vorstellen, es gibt hier eine große Handvoll Charaktere, 2 Handvoll Charaktere, die natürlich nicht am gleichen Fleck in dieser Villa sind, die jeweils dann nach A, nach B, nach C, nach D, nach innerhalb dieser Villa gehen, sodass ihr euch dann entscheiden müsst, okay, welchem dieser Charaktere folge ich jetzt, bei wem gucke ich mir an, was er jetzt macht, sodass ich mehr über ihn erfahre. So spinnt sich dann nach und nach diese Geschichte zusammen, und zwar ganz eigen, je nachdem, in welcher Reihenfolge ihr euch sie anguckt. Ihr könnt euch dann eben auch in diesem Haus Notizen könnt ihr euch angucken, Gegenstände angucken, also so habt ihr dann auch noch weitere Hinweise, wenn ein Charakter gerade irgendwie eine Notiz in der Hand hält, könnt ihr das Spiel pausieren, hingehen, die Notiz ihm aus der Hand nehmen und sie dann eben durchlesen, um zu sehen, was er da liest. Und dann entwickelt sich so eine wahnsinnig spannende Dramaturgie, weil du nie wirklich weißt, wer für wen und wer gegen wen ist und was die richtigen Motivationen jedes einzelnen Charakters sind, weil was sie natürlich zueinander sagen, stimmt gelegentlich nicht. Aber ihr wisst das ja immer nur von den Charakteren, denen ihr vorher bereits gefolgt seid, sodass ihr ständig diese Gefühle habt, wenn ihr irgendwie einem Charakter folgt und dann trifft er sich mit einem anderen Charakter und reden miteinander und du bekommst Informationen und denkst dann, okay, dann weiß ich jetzt, wieso die hier sind und was da passiert ist, folgst diesem Charakter weiter und dann spulst du die Zeit zurück und folgst dem anderen Charakter und siehst, dass er den einen Charakter voll angelogen hat, was völlig anderes jetzt macht. Das sind mehrere richtig tolle Aha-Momente, auch wie du dieses Haus nach und nach immer mehr erkundest, weil diese Bewohner und Besucher dieses Hauses vielleicht das Haus ein bisschen besser kennen als du und dann Geheimgänge aufmachen, die du nur findest, wenn du ihnen folgst. Also es ist eine sehr einzigartige Art und Weise, eine Geschichte zu präsentieren, die mir wahnsinnig, wahnsinnig viel Freude bereitet hat. Ich würde euch das allen empfehlen wollen, wer auf Storytelling oder wer auf das Medium Videospiele als ein Medium für Storytelling steht, der sollte sich das unbedingt angucken, weil es eine sehr einzigartige Art und Weise ist, eine Geschichte zu erzählen, die mir sehr viel Freude gemacht hat. Es hat wahnsinnig viel Charakter, es ist super geschriebene Dialoge, es ist super eingesprochen. Ich habe es auf Englisch gespielt, wie es auf Deutsch ist, kann ich nicht sagen. Es hat auch eine deutsche Sprachausgabe, ob die jetzt hervorragend ist, das kann ich nicht beurteilen. Die englische ist aber hervorragend und ich würde euch allen empfehlen, euch mal The Invisible Hours näher anzugucken. This will not go unpunished! Auf Platz 6 ist bei mir mit Donut County ein sehr kleines Spiel. Ihr werdet vielleicht 2 Stunden, wenn überhaupt, hierfür gebrauchen und seid dann durch. Aber diese 2 Stunden waren wirklich bei mir pure Freude. Ich hatte ein konstantes Grinsen im Gesicht. Die Präsentation dieses Spiels ist wie aus einem Guss. Die Grafik so wunderschön und sympathisch wie die Musik und die Charaktere und die Dialoge. Alles passt perfekt ineinander. Hier hat jemand genau, nämlich Ben Esposito, hat hier genau das Spiel entwickelt, was er sich vor Jahren vorgenommen hat. Da hat er jetzt wirklich viele Jahre dran gearbeitet und es hat sich absolut gelohnt. Man vergleicht es ja oftmals mit Katamari, was aber auf einer spielerischen Sicht so gar nicht hinkommt. Denn hier, die Steuerung ist im Gegensatz zu einem Katamari-Spiel sehr intuitiv. Du steuerst ein Loch, und zwar indem du einfach den linken Stick hin und her bewegst. Und mit diesem Loch musst du auf jeder Map, auf der du unterwegs bist, alle Gegenstände und also diesen Gegenständen zählen dann auch Häuser, schlucken. Weil immer wenn du was schluckst, wird dein Loch ein bisschen größer und dann kannst du das nächste schlucken. Und dadurch entstehen dann auch leichte Puzzle, wo du dann etwa, wenn du Feuer schluckst, dann brennt es eben
rieselt in diesem Loch und Qualm kommt heraus. Mit diesem Qualm kannst du dann andere Gegenstände in der Welt manipulieren, sodass du dann wieder an andere Gegenstände rankommst, die schlucken kannst und dann geht das Ganze so weiter. Aber wird dann nie besonders anspruchsvoll. Eben, glaube ich, weil das auch so ein bisschen konträr dazu laufen würde, was dieses Spiel dir mitgeben will. Nämlich ein Gefühl von ach, schön. Die Geschichte, die Aussage, das Spiel hat eine Aussage tatsächlich. Es geht da sehr viel um Gentrifizierung, um Vertreibung aus einem Wohngebiet. Und das macht es aber auf so sympathische Art und Weise, dass es nie belehrend wirkt und dass man sich jetzt nie rausgezogen gefühlt, sondern es war ich habe mich im ersten Durchgang einfach so berieseln lassen, hatte da voll die Freude und dann erst so im Nachgang halt drüber nachgedacht habe, also klar, es bespricht ja eigentlich ziemlich offensichtlich diese Themen. Aber weil ich mich einfach so wohl gefühlt habe in meinem ersten Spieldurchgang, habe ich da gar nicht drüber nachgedacht und muss man auch nicht, um dieses Spiel zu genießen. Das ist wie gesagt eine sehr kurze Erfahrung, eine Erfahrung, die jetzt nicht eure Welt auf den Kopf stellen wird, weil die euch so viele Wochen und Monate noch beschäftigen und mitnehmen wird. Aber es war ein Spiel, was mich so happy einfach gemacht hat und wie so eine Decke sich um mich gelegt hat, wo ich mich drin zurücklehnen konnte und gut drin fühlen konnte. Und dann was aber auch spielerisch so stark ist, das darf man wirklich nicht unterschätzen. Hier steckt so eine tolle, einzigartige Idee hinter, dass man das nicht oft genug wertschätzen kann. Die Idee ist so gut, dass ein Studio noch bevor Donut County veröffentlicht werden konnte, diese Idee schlicht und einfach gestohlen hat, kopiert hat und dann als Free-to-Play-Projekt auf den iOS- und Android-Markt warf. Und dieses Spiel heißt, das ist kein Scherz, Hole.io. Diese Macher haben so viel Kreativität in sich, dass sie das geklaute Spielkonzept Hole nennen, wo man ein Loch steuert. Dass einem einfach so egal sein kann, dass man hier das Lebenswerk einer Person nimmt. Oder wenn nicht das Lebenswerk, dann auch zumindest das Werk einer Person, woran sie jahrelang gearbeitet hat. Und die zentrale Idee sich damit, guck mal, das ist ja eine gute Idee. Dann machen wir ganz schnell, weil wir ein großes Studio sind mit massig Kohle mit, machen wir ganz schnell, klatschen wir so eine Free-to-Play-Version daraus hin und dann sagen wir, das ist unseres. Das ist, finde ich, auf extrem viele Arten abstoßend. Deswegen, wenn ihr dieses Konzept mögt, dann gebt doch das Geld für Donut County aus. Es lohnt sich wirklich, es ist ein hervorragendes Spiel. Eines der besten Spiele des Jahres bei mir auf Platz Nummer 6. A Way Out hat mich dieses Jahr komplett überrascht und vom Hocker gehauen. Ich wusste wie so viele andere auch nicht so richtig, was ich davon zu erwarten hatte. Es wurde ja nicht allzu groß beworben und deswegen haben Tom und ich das dann im Koop-Modus gestartet. Haben es komplett auf Time to 3 gespielt. Wer sich das angucken kann, kann das sehr gerne auf unserem Time to 3 Kanal machen. Und bekommt er dann selbst mit, wie komplett uns dieses Spiel dann mitgenommen hat. Wir haben es in 2 Sessions durchgespielt und es stellte sich so nach und nach so ein gewisser Unglaube ein, weil wir nicht ganz fassen konnten, was dieses Spiel alles macht. Von Anfang bis Ende wirft das Spiel dir konstant neue Ideen entgegen. Du machst in A Way Out keine 2 Stunden das Gleiche, sondern du machst immer unterschiedliche Dinge und die machen immer Spaß. Also es ist nicht so, dass wenn du dann mit einem Auto rumfährst, sich das total scheiße steuert, sondern das macht genauso viel Spaß, wie Heavy Rain-mäßig irgendein Haus zu erkunden und mit allen möglichen Gegenständen dort drin zu interagieren. Aber auch wie es den Koop-Modus nutzt, weil es ja nur im Koop tatsächlich spielbar ist, das ist komplett einzigartig, denn es ist nicht nur im Koop-Modus spielbar, sondern es ist auch nur im Splitscreen spielbar. Auch wenn ihr es online mit einem Freund spielt, dann seht ihr immer, was der andere gerade macht und das müsst ihr auch sehen, weil oftmals die Inszenierung darauf zählt. Und die Inszenierung, du meine Güte, es gibt eine Verfolgungsjagd in einem Krankenhaus in diesem Spiel, die
inszenatorisch so fast allem, was AAA-Spiele zu bieten hatten, damit einfach den Boden aufwischt, weil es so viel mehr Ideen hat, als einfach nur, ja, weiß ich nicht, hier haben wir ein Gespräch, also gibt's einen Shot vom Gesicht, dann gibt's einen Gegenshot von dem anderen Gesicht, dann gibt's eine Action-Sequenz, wo wir zeigen, was passiert. Ja, das war's. Nee, hier wird unglaublich viel angestellt mit Kamerafahrten, mit One-Shots, mit Plansequenzen. Und das macht mir wahnsinnig viel Spaß, das mal auch wieder in Videospielen zu sehen. Das sieht man nicht so oft, dass tatsächlich Regie, klassische Kameraarbeit so ein bisschen zur Geltung kommt in Videospielen. Und da ist A Way Out ein großartiges Beispiel für. Auch das Writing hat bei mir sehr hervorragend funktioniert und ich kann voll verstehen, wenn das bei anderen nicht so funktioniert, weil es extrem cheesy ist. Die Synchronsprecher sind eher so, teilweise sind sie richtig gut, aber teilweise sind sie auch nicht so gut. Und du musst dann halt sehr in diesem Gefühl drin sein von, ich spiele hier einen 80er-Jahre-Actionfilm, der jetzt nicht unglaublich anspruchsvoll ist. Ja, es ist jetzt nicht dieses Gefühl, das einem Brothers mitgibt, aber trotzdem emotional sein kann in seiner Cheesigkeit. Also ich hatte wahnsinnig viel Freude mit A Way Out. Ein erneut sehr einzigartiges Spiel, wie es eben auch Donut County, wie es eben auch The Invisible Hours ist, wie es auch Ashen ist. Wo ich selbst nicht drauf gekommen wäre, dass mir sowas unbedingt so viel Spaß machen würde. Aber ich fand es wirklich, wirklich absolut hervorragend. Besonderer Tipp, man kann dieses Spiel spielen, wenn nur einer eine Kopie davon besitzt. Also, wenn einer sich A Way Out digital kauft, dann kann der auch online einen Freund einladen. Und dieser Freund kann dann mit ihm das Spiel durchspielen, ohne dass er selbst das Spiel besitzt. Finde ich ebenfalls absolut hervorragend. Muss jeder, finde ich, ausprobiert haben. A Way Out, eines meiner Top 10 Spiele des Jahres 2018, nämlich auf Platz 5. Come on before she kicks off. Here, let me help you. Hättet ihr mich so nach 2-3 Stunden Spielzeit gefragt, ob The Return of Obra Dinn in meiner Spiel des Jahresliste auftauchen würde, hätte ich wahrscheinlich gelacht und gesagt, ja, wäre schön gewesen, aber es eindeutig verneint. Dass es dann nicht nur in meiner Top-10-Liste auftaucht, sondern sogar so weit oben, nämlich auf Platz 4, damit hätte ich nie gerechnet, denn ich war zu Beginn von The Obra Dinn wahnsinnig frustriert. Das begann, also der unmittelbare Anfang war so eine krasse Honeymoon-Phase, wo ich sehr davon angetan war. Es ist ebenfalls, wie die anderen Spiele, die ich gerade aufgelistet habe, mit Ausnahme von Assassin's Creed und Just Cause, ein sehr einzigartiges Spielkonzept und ich war komplett begeistert von dieser Einzigartigkeit des Spielkonzeptes, nämlich, dass du als ein Versicherungsagent auf einem einsamen Schiff unterwegs bist, wo du einfach nur Dutzende Leichen findest von, ich glaube, es sind über 60 Leuten. Nicht alle haben noch ihre Leichen auf dem Schiff, aber du findest sehr, sehr viele Leichen und mit so einem magischen Kompass kannst du dann zum Zeitpunkt ihres Todes in der Zeit zurückreisen und das wird dann als ein wunderschönes Standbild mit synchronisierten Dialogen dargestellt und du musst mit Hilfe der Dialoge und des Standbilds herausfinden, wie diese Person umgekommen ist in dem Moment ihres Todes. Also auf welche Art und Weise und sehr wahrscheinlich auch von wem diese Person ermordet wurde oder von was diese Person ermordet wurde oder einfach nur durch einen Unfall verstorben ist. Und das war zu Beginn einfach wahnsinnig interessant erstmal. Und dann bin ich in so einen Trott reingeraten, wo du am Anfang des Spiels sehr oft das Gleiche machst, nämlich dir immer wieder, also du erkundest dieses Schiff und findest immer neue Leichen und dann dauert es recht lange, bis du alle Leichen gefunden hast, mehrere Stunden. Und jedes Mal, wenn du in der Zeit zurückreist mit einer Leiche, hast du so einen Jingle, der spielt und so eine Übergangsphase und das dauert immer ein paar Sekunden und dann wartest du ab, bis das Standbild, also du läufst in diesem Standbild halt rum und guckst es dir an, aber du kannst nicht manuell aus dem Standbild wieder raus, sondern für jedes dieser Standbilder ist dann eine feste Zeit vorgegeben und manchmal ist es dann so, dass du sagst, okay, ich habe jetzt aber alles gesehen,
Und dann war das dann noch 10 Sekunden oder 20 Sekunden, bis es dann aber mal weitergeht. Das ist aber nur beim ersten Mal, dass du diese Leichen dir anguckst. Das ist halt wirklich nur ganz der Anfang des Spiels. Aber das hat dann dazu geführt, dass ich dann gemeinsam damit, dass ich zu Anfang überhaupt gar nicht weitergekommen bin und überhaupt, ich habe 3 Leute irgendwie herausgefunden, wie die gestorben sind, und dann habe ich noch 20 Leichen gefunden oder so und bin einfach keinen Schritt weiter gekommen und habe keine Leiche mehr, keine Todesursache mehr rausgefunden, und das war ein wahnsinnig frustrierendes Gefühl. Dann habe ich aufgehört zu spielen, ein paar Tage Pause gemacht und habe so eine Lust verspürt, wo ich dachte, das war so cool, ich würde aber so viel mehr darüber wissen wollen. Und dann habe ich mich durchgekämpft, so eine halbe Stunde, eine Stunde, bis ich so dann doch wieder 2, 3 Leute die Infos herausgefunden habe, sodass ich diese Morde auflösen konnte oder die Unfälle. Und dann bin ich langsam drin gewesen. Und dann habe ich auch alle Leichen gefunden. Und wenn du das gemacht hast, kannst du eben dann ganz easy von Leiche zu Leiche springen und dir in die Vergangenheit springen, ohne dir dieses Intro anzugucken, diesen Bildübergang anzuhören. Das geht dann alles sehr, sehr fix und sehr snappy und sehr schnell. Und dann bist du einfach so ein übernatürlicher Ultra-Sherlock Holmes, der herausfinden will, was hier mit den Leuten passiert ist. Und dir wird dann eben auch wieder auf sehr einzigartige Art und Weise eine Geschichte erzählt. Da hat es dann ein bisschen was mit The Invisible Hours gemein, wo du ganz eigen dir selbst die Geschichte zusammenbaust. Ja, es ist keine vorgegebene Reihenfolge, wie du Sachen erfährst, sondern du erfährst die Sachen auf eine ganz eigene Art und Weise, und das hat mir dann ebenfalls sehr viel Freude bereitet. Spielerisch ist es komplett einzigartig erneut, erzählerisch ist es nicht komplett einzigartig, wie gesagt, Invisible Hours führte diese Idee nochmal weiter, aber ganz so viele Spiele dieser Art gibt es trotzdem nicht, und dann ist es aber auch inszenatorisch einzigartig. Ich kenne kein anderes Spiel, was so aussieht. Es hat einen hervorragenden, sensationellen Soundtrack, dieses Spiel, eine tolle Geräuschkulisse, insgesamt einfach eine hervorragende Erfahrung. The Return of the Obra Dinn war so ein bisschen mein The Witness dieses Jahres, wo ich gedacht hätte, ja, das wird mir wahrscheinlich nicht so viel Freude bereiten. Dann war ich aber komplett davon angefixt, habe mir Notizen gemacht und überlegt und nicht nachgeguckt, und das war einfach eine tolle Erfahrung. Waren dann so 2, 3 Tage, wo ich da wirklich ganz tief in diesem Spiel drin steckte und ganz viel Freude damit hatte. Jeder, der irgendwie was für Rätselspiele übrig haben könnte, und auch alle, die glauben, dass sie nichts dafür übrig haben könnten, sollten sich The Return of the Obra Dinn dringend einmal angucken. Mein Platz 4 im Jahre 2018. These trade ships, these Indiamen, not much keeping them above water, but planks of wood and the grace of God. Only surprise about the Obra Dinn, it's come back empty. Boom. It's using your head. Mastering misdirection. Getting a little creative. Wir beginnen unsere Top 3 2018 mit dem Nachfolger zu meinem Spiel des Jahres 2016, nämlich Hitman 2. Jetzt muss man sich zuerst mal direkt fragen, oha, ist es nicht Spiel des Jahres? Ist es also schlechter als der Vorgänger? Nein, ist es nicht. Hitman 2 ist besser als Hitman 1. Es hat ganz, ganz viele kleine Detailverbesserungen, die ich jetzt nicht aufzählen möchte, weil sie auch nur Sinn ergeben, wenn ihr Hitman 1 ausführlich gespielt habt. Das würde jetzt zu sehr ins Detail gehen. Aber es hat viele kleine Verbesserungen in den Menüs, in der Missionsstruktur, in der Art und Weise, wie du die einzelnen Level erkunden kannst, aber nicht musst, was einfach hervorragend funktioniert. Und dann aber die Level an sich sind vor allen Dingen, wie ich finde, nochmal eine Steigerung gegenüber Hitman 1. Hier gibt es nur eine Map, die mir nicht hervorragend gefallen hat, und auch diese Map hat mir immer noch gut gefallen. Ja? Es gab jetzt keinen, also wie Kolumbien, Hitman 1 war so ein Ding, was so war, und sowas gab es in Hitman 2 jetzt nicht, sondern die schlechteste Map war immer noch eine gute Map, und die anderen Maps waren alle einfach sensationell hervorragend. Also ich habe teilweise 5, 6 Stunden in meinem ersten Durchgang auf den Maps verbracht und alle möglichen Challenges und Mission Stories erledigt. Es hat auch tatsächlich eine Geschichte, die mehr in den Mittelpunkt tritt als noch bei Hitman 1, was dann ein bisschen schade ist, denn die recht cool aussehenden CGI-Sequenzen aus Hitman 1 fehlen hier, was vermutlich daran liegt, dass dieses Spiel nicht mehr von Square Enix gepublished wird, die ja den eigenen CG-Arm haben, die diese CG-Sequenzen entwickeln können. Warner scheint da nicht investieren zu wollen, und deswegen gibt es hier nur sehr hässliche Standbilder mit den 3D-Modellen, die auch jetzt nicht so wirklich
animiert, also es ist noch nicht mal so wirklich Motion Comic, sondern es ist wirklich einfach, meistens sind es einfach Standbilder, die dann synchronisiert werden, aber die auch jetzt nicht irgendwie künstlerisch aufbereitet wurden, sondern recht lahm aussehen. Das fand ich sehr schade, weil eben es einen größeren Fokus auf die Geschichte gibt und auch der Schulterschluss mit den alten Hitmans gezogen wurde. Es ist ja kein Reboot gewesen, Hitman 2016, sondern eine weitere Fortsetzung der Reihe, obwohl das eigentlich nicht so richtig wichtig ist. Deswegen müsste ich hier eigentlich einfach all das fortführen, was ich auch bei Hitman 1 gesagt habe, denn die Stärken wurden alle mitgenommen, sie wurden aber noch mal ein bisschen auf die Spitze getrieben, dadurch, dass die Maps jetzt noch beeindruckender sind, noch spektakulärer sind, noch abwechslungsreicher sind, dass die Geschichte ein bisschen cooler ist, dass es grafisch ein bisschen besser ist, dass es zumindest auf der Xbox One X noch ein bisschen besser läuft und dann gibt es ja auch noch die Möglichkeit, wenn ihr Hitman 1 besitzt, alle Level aus Hitman 1 in Hitman 2 rein zu importieren, sodass ihr die auch dort mit der neuen Engine und der neuen Missionsstruktur spielen könnt, was hervorragend ist. Und wenn ihr nur Hitman 2 gekauft habt und Hitman 1 noch nicht besitzt, dann könnt ihr euch das per DLC nachträglich in Hitman 2 dazu kaufen. Es ist ein hervorragendes Paket, wenn ihr Hitman 2 gemeinsam mit Hitman 1 kauft und Hitman 1 nie gespielt habt, dann ist das eines der besten Spielepakete, das ihr in den letzten Jahren kaufen konntet. Es gibt hier noch einen neuen Mehrspieler-Modus, einen Ghost-Mode, der okay ist, aber mich jetzt nicht packen konnte. Also habe ich 1-2 Mal gespielt und dann war die auch genug. Und dann gibt es noch einen Sniper-Challenge-Mode, wer ihr sich erinnert. Das erschien, glaube ich, als Pre-Order-Bonus von Hitman Absolution ursprünglich. Und dann auch als eigenes Handyspiel und dann auch als eigenes Xbox Live Arcade-Spiel und ist hier jetzt ein Modus, wo du halt einfach snipest, ne? Wo du quasi auf einer Map bist und an einer festen Position sitzt und dich auch nicht bewegen kannst und von dort halt Ziele hast, die du erledigen musst und das kannst du dann eben auch als Unfall gestalten, dass du auf Kronleuchter schießt, die auf die drauf fallen oder du ballerst einfach alle ganz offensiv nieder, hast auch unterschiedliche Kugeln, die du benutzen kannst. Auch das ist ein netter Bonus, kommt allerdings nicht an die Kernfantasie dieses Spiels dran, nämlich einfach Spaß zu haben damit, dass du also eine unglaublich ernste, edgy, self-serious Geschichte hast, die aber sich dann auch gleichzeitig in seiner Spielmechanik überhaupt gar nicht ernst nimmt. Meine Lieblingsanekdote ist hier eine Geschichte, wo man einen alten Mann töten muss, der natürlich viel Böses gemacht hat in der Vergangenheit, muss man kein schlechtes Gewissen haben im Kontext dieses Spiels. Da habe ich aber gesehen, dass es eine Challenge gibt, wo man diesem Mann einen schönen Tag machen soll. Und da muss man ein bisschen selbst rausfinden, wie. Und das habe ich dann gemacht. Und man kann dann dem Mann heimlich, natürlich ohne dass er bemerkt, dass man ein Assassine ist, man erledigt dann quasi irgendwie einen Wächter von ihm, verkleidet sich als er und dann gießt man ihm einen Tee ein, wenn er nicht hinguckt oder legt ihm einen Keks irgendwo hin, wenn er nicht hinguckt und dann kommt er und sagt, oh, hier ist ja ein Tee, oh, ein Keks, wie schön, nam, nam, nam. Und man muss dann irgendwie organisieren, dass sein Physiotherapeut zu ihm kommt, weil der abgelenkt ist oder man erledigt den Physiotherapeut einfach und verkleidet sich selbst als er und massiert ihn dann selbst und eigentlich sollte man ihn natürlich beim Massieren dann umlegen, ihm einfach das Genick brechen, aber du kannst auch einfach das weiterführen lassen und dann fühlt er sich danach einfach gut. Und wenn du diese ganzen Stufen erledigt hast, was irgendwie eine Stunde dauert oder so, dann hat dieser Charakter komplett neue Monologe und eine neue Laufanimation, weil er halt die ganze Zeit eher so gebrechlich durch die Gegend läuft, wie so ein alter Mann und sehr viel schläft. Und wenn du ihm einen schönen Tag machst und diese Challenge erfolgreich absolvierst, läuft er halt dann so durch die Gegend, wie so ein Zeichentrickcharakter, wie so Mickey Mouse, so während er vor sich hin pfeift. Und dann erledigst und dann tötest du ihn natürlich trotzdem danach. Und das ist so lustig gewesen, als ich dann gesehen habe, wie er dann da rumläuft. Und dieses Spiel ist einfach vollgepackt bis zum Zerbersten mit so Anekdoten, mit so Easter Eggs. Ich könnte da jetzt wirklich noch 10 solcher Geschichten erzählen. Hitman 2 ist ebenfalls hervorragend. Der Grund, warum es auf Platz 3 ist natürlich, dass der Überraschungsfaktor fehlte. Ich wusste ziemlich genau, was Hitman 2 ist. Genau das war es dann auch. Und deswegen gab es dann 2 andere Spiele, die mich vor allen Dingen auch auf einer Überraschungsebene komplett vom Hocker gehauen haben, die mich dieses Jahr noch mehr beschäftigt haben, die dann deswegen vor dem Spiel sind. Aber es soll nicht heißen, dass Hitman 2 ein schlechteres Spiel ist als Hitman 1. Nein, ganz im Gegenteil. Es ist nochmal ein besseres Spiel und jeder von euch sollte es dringend spielen. Mein Platz 3, Hitman 2. Finish what I started.
Haha, ihr habt doch nicht gedacht, dass dieses Jahr meine Top-10-Liste ohne VR-Titel auskommt, oder? Nee. Beat Saber auf Platz 2. Hätte ich auch nicht erwartet, dass ein VR-Rhythmusspiel auf Platz 2 meiner Top-10-Liste 2018 landen würde, aber du meine Güte, ist Beat Saber gut. Ich komme jetzt gerade aktiv ins Schwitzen, wenn ich nur daran denke, es wieder zu spielen. Ich habe es zunächst auf PSVR gespielt, mittlerweile haben wir aber auch, ich habe sie gerade nicht zur Hand, aber wir haben ja auch eine Oculus Rift, wodurch ich dann die PC-Version mal ausprobieren konnte, wo man sich sehr einfach alle möglichen Songs importieren kann, die von der Community erstellt wurden und was dann nochmal auf einer ganz neuen Ebene fasziniert. Aber auch die PSVR-Version, die dann ich glaube, knapp 15, 16 Songs hat, auch die es macht unglaublich viel Freude. Du hast eben dieses Headset auf und fühlst dich dann wie ein Jedi, der diese Noten zerschlägt. Und da bist du so komplett in der Zone. Die Bewegungen passen perfekt zu der Musik. Die Musik ist, auch wenn ich sie mir privat nicht so anhören würde, passt sie perfekt eben zu dieser Fantasie, die du da auslebst. Und es ist einfach so ein Produkt, was so komplett aus einem Guss ist, was VR allein verkauft. Ja? Dieses Spiel funktioniert so nur in VR, nur mit Bewegungssteuerung und ist eine komplette Offenbarung. Ist das beste VR-Spiel, das ich je gespielt habe. Es gibt auch noch eine ganze andere Reihe von VR-Spielen, die mir absolut großartig gefallen haben. Ich habe ein eigenes Video darüber gemacht, was ihr hier auf Hooked sehen könnt. Sucht einfach mal auf unserem YouTube-Kanal nach PlayStation VR. Das werdet ihr dann sehr, sehr schnell finden. Aber Beat Saber ist eindeutig mein Lieblingsspiel im VR momentan und eben auch eines meiner absoluten Lieblingsspiele der letzten Jahre, was ihr daran seht, dass es auf Platz 2 ist. Es ist halt ein bisschen schade, dass es so schwer ist, das von außen nachzuvollziehen. Denn es sieht halt aus wie ein klassisches Rhythmusspiel. Allerdings das Gefühl, wenn der Controller dann vibriert, wenn man auf den Gegner trifft, auf diesen Block trifft und du dann ja auf den höheren Schwierigkeitsgraden jede einzelne Note mitschlägst und dann wirklich so dastehst und so fuchtelnd in der Gegend rumstehst und dann im besten Falle jede Note triffst und dich einfach wirklich fühlst wie der krasseste Jedi, die je in der Welt existierte. Mua. Absolut hervorragend. Ein sensationelles Spiel, was purer Spaß ist. Beat Saber. Platz 1 ist aber ein sehr, sehr anderes Spiel. Ein Spiel, wo ich das Gefühl hatte, dass es oft vergessen wurde dieses Jahr, was mich allerdings bis zum Ende dieses Jahres immer noch, oder des letzten Jahres immer noch beschäftigte. Bevor wir zu meinem Platz 1 kommen, kommt dann nun erstmal eine Liste der Honorable Mentions, also Titel, die es nicht in meine Top 10 Liste aus ganz unterschiedlichen Gründen geschafft haben, die ich aber trotzdem gerne erwähnen wollte, wo ich dann auch eine kleine Title Card so einbaue, wo ihr kurz seht, warum ich das Spiel nochmal für erwähnenswert halte. Und dann kommen wir mal zu meinem Lieblingsspiel 2018. We're playing.
Das beste Spiel 2018 ist für mich Far Lone Sales vom Schweizer Entwicklerstudio Okomotive oder Okomotive, spricht man es vielleicht aus. Ich habe ja gehört, da redet man auch unter anderem Deutsch in der Schweiz. Deswegen verbessert mich da bitte, wenn ich falsch liege. Far Lone Sales hat mich Anfang des Jahres komplett umgehauen. Ein Spiel, was auch so ziemlich aus dem Nichts kam für mich. Da habe ich nichts drüber gewusst, bis ich dann so 1, 2 Stimmen im großen, weiten Internet habe darüber reden hören. Und das war jetzt auch nicht komplette Begeisterung, die da geredet hat. Allerdings war ich da angefixt, weil darüber geredet wurde, wie man hier in einem 2D-Spiel eine weite Welt erkundet. Ich dachte mir direkt so, eine Erkundung im 2D-Spiel, wie genau sieht das aus? Und ich hatte erst den Eindruck, okay, ist es ein Survival-Spiel? Hab's dann einfach mal angeworfen und nein, war es überhaupt gar nicht. Far Lone Sales ist ein Cinematic-Platformer im Stile eines Limbo, eines Inside. Da gibt es ja sehr viele Spiele mittlerweile, wo man, die man auswählen könnte. Das allerdings sehr anders funktioniert, denn hier habt ihr die ganze Zeit ein riesiges Fahrzeug bei euch, das ihr so ein bisschen wie in Lovers in a Dangerous Space-Time kontrollieren müsst, indem ihr als euer kleiner, winziger, süßer Hauptcharakter durch dieses riesige Fahrzeug lauft und eben durch Springen und Draufgehen so einzelne Hebel betätigt, die dann Bremsen bedeuten oder Gas geben, oder ihr müsst Müll in der Welt aufsammeln und die reintragen und dann in den Ofen werfen, sodass das zu Treibstoff umgewandelt wird, und hatte damit sehr viel Freude auf der einen Seite. Auf einer spielerischen Sicht ist es einfach was sehr anderes als klassische Cinematic-Plattformer. Es hat mich aber vor allen Dingen auf einer emotionalen Ebene unglaublich gehuckt. Es war wirklich ein Spiel, was mich in seine Atmosphäre reingezogen hat, sofort und nicht mehr losgelassen hat. Wo ich mit Tränen in den Augen zwischendurch da saß. Und zwar nicht, weil da jetzt konkret eine Geschichte erzählt wird, die so dramatisch ist, dass sie mich mitgerissen hat, sondern weil diesem Spiel es komplett gelingt, dich in das Gefühl des Hauptcharakters hineinzuziehen. Ja? Dieser Charakter fährt durch eine scheinbar menschenleere, vielleicht postapokalyptische Welt und ist dort gefühlt komplett alleine. Und dieses Gefühl der Melancholie, dieser Einsamkeit, der Traurigkeit, aber auch dessen, dass du diese Schönheit der Landschaft so wertschätzen kannst, die hat sich so auf mich gelegt. Und ohne, dass ich jetzt einen konkreten Storygrund dafür hatte, habe ich mich dann in der jeweiligen Szene genauso gefühlt, wie ich auch glaubte, dass der Hauptcharakter sich fühlen würde. Und war wirklich berührt von der Schönheit der Landschaft teilweise, war fertig mit der Welt, wenn es irgendwie ein dramatisches Ereignis gab im Laufe dieses Spiels. Und das ist dann gekoppelt an etwas, was ich auch sehr gerne in Videospielen mag, nämlich eine in sich total gut herausgearbeitete Spielwelt. Du bist eben mit diesem riesigen Fahrzeug unterwegs und musst es auch ganze Zeit mitnehmen und dabei haben. Und es gibt ganz oft Stellen, wo du eigentlich, wenn du einfach weiterlaufen könntest, dann wäre es kein Problem, du könntest einfach weiterlaufen. Aber du musst irgendwie dieses riesige Gefährt über dieses Hindernis bewegen. Und das Gefährt wird dann zerstört und geht kaputt, dann musst du es reparieren. Und was in dieser Welt so gut funktioniert, ist, dass die Gerätschaften, mit denen du dein Gefährt dann reparierst oder mit denen du dein Gefährt über Hindernisse hinüberhieven kannst oder schieben kannst oder ziehen kannst, dass die total gut ausgearbeitet sind. Du siehst so richtig, wie die Zahnräder ineinander greifen. Diese Maschinen wirken nicht so, als ob sie in der Realität existieren würden. Dafür sind sie viel zu steampunkig und abgefahren und riesig. Aber innerhalb dieser sehr abgefahrenen Spielwelt wirkt es total sinnig, wie sie funktionieren. Es ist voll befriedigend zu sehen, wie eben diese einzelnen Zahnräder ineinander greifen und wie dann diese riesigen Maschinen funktionieren. Wie du als dieser kleine Hauptcharakter so einen Hebel dann ganz schwer ziehst und dadurch eine gigantische Maschine in Kraft gesetzt wird. Das ist wahnsinnig befriedigend. Es hat wirklich tolle, smarte Puzzle zu bieten, ja. Es ist halt nicht so, es ist im Grunde so ein Mittelding aus Inside und Limbo, würde ich sagen, vom Schwierigkeitsgrad her. Limbo hat ja vor allen Dingen am Ende des Spiels ordentlich reingehauen mit seinem Gravitationswechseln und so, während Inside meistens recht easy war und recht geradlinig war. Und Far Lone Sales ist so genau in der Mitte dazu, dass es nie so frustrierend wird wie teilweise
teilweise es Limbo bei mir wurde, aber auch nie so eingängig wie Inside, sodass es so ein bisschen automatisiert abläuft, sondern du musst es schon noch überlegen und gleichzeitig auf eine Art und Weise überlegen, wie ich das sonst in einem Cinematic-Plattformer noch nie gemacht habe, wegen diesem Gefährt, was das ganze Spiel so einzigartig macht. Das Spiel sieht hervorragend aus, die Präsentation ist sensationell und das Spiel hat einen unglaublich tollen Soundtrack und ich hatte tatsächlich vor, ursprünglich das Spiel nochmal durchzuspielen. Das ist kein sehr langes Spiel, dauert auch so zwischen 2 und 3 Stunden. Dann ist mir aber aufgefallen, Moment mal, wäre es nicht viel interessanter, das mit euch gemeinsam zu machen? Deswegen werde ich jetzt gar nicht noch viel ausführlicher an dieser Stelle über Far Lone Sails reden, sondern würde gerne das Spiel mit euch gemeinsam nochmal erleben und mit euch gemeinsam analysieren und mir angucken, okay, warum funktioniert das so gut? Warum hat mich dieses Spiel so gepackt, so gegriffen, etwas geschafft, was selbst ein Limbo oder ein Inside nicht geschafft hat? Es schafft es sogar auf eine Art und Weise, wie es vielleicht Journey nicht ganz geschafft hat. Oder zumindest auf eine sehr ähnliche Art und Weise, wie es damals Journey geschafft hat. Und das möchte ich gerne mit euch in einem Livestream analysieren, wo ich das Spiel nochmal komplett durchspielen werde. Zur Zeitpunkt dieser Aufnahme weiß ich noch nicht genau, wann ich das machen werde. Ich werde aber hier irgendwie einblenden jetzt hoffentlich, wann dieser Livestream stattfinden wird und werde in der Beschreibung natürlich auch nochmal den Termin posten. Und dann hoffe ich, seid ihr dabei. Ich hoffe, vor allen Dingen, ihr kauft euch das Spiel vorher dann mal selbst und spielt das Spiel selber durch, sodass wir dann gemeinsam eben darüber reden können im Chat, was dieses Spiel so gut kann und was es vielleicht eurer Meinung nach nicht so gut kann. Vielleicht gibt es da ja auch ein bisschen Diskussion. Da hätte ich total Bock drauf. Das werde ich dann mal mit euch machen. Und das war meine Top-10-Liste für das Jahr 2018. Viele Spiele, die es so in anderen Listen vielleicht nicht gibt. Viele Spiele, die wahrscheinlich ihr vermissen werdet. Aber es ist ehrlich eine ganz subjektive Liste von den Spielen, die mir am meisten mitgegeben haben, die mich am besten unterhalten haben, über die ich am meisten nachgedacht habe. Ganz viele unterschiedliche Emotionen haben sie mir mitgegeben. Und ich freue mich darauf zu sehen, was es dann noch so im nächsten Jahr, im Jahr 2019 gibt. Vielen, vielen Dank für eure Teilhabe im 4. Jahr. Wenn es der 4. Geburtstag ist, ist es dann das 4. Jahr oder das 3. Jahr? Ich will jetzt nicht lange überlegen, weil es unangenehm ist. Im 4. Geburtstag, so, von Hooked. Vielen, vielen Dank, dass ihr uns weiter begleitet habt. Euer Support ist da wahnsinnig wichtig. Falls ihr uns neu supporten wollt, könnt ihr das auf patreon.com/hooked machen oder bei steadyhq.de/hooked. Ihr könnt uns auch auf Twitch, könnt ihr uns abonnieren. Falls ihr Amazon Prime besitzt, sogar ohne zusätzliche Kosten, könnt ihr uns abonnieren. Wir bekommen dann trotzdem was Geld dafür monatlich. Aber auch, wenn ihr einfach nur über uns redet im Internet und Freunden empfehlt oder kommentiert. Vielen, vielen, vielen Dank dafür. Ich hoffe, wir haben noch viele, viele schöne weitere Jahre vor uns. Ich hoffe, wir sehen uns dann im nächsten Livestream wieder und wünsche euch jetzt noch einen ganz wunderschönen Tag. Guckt auch dringend bei Tom in sein Game of the Year Video rein und natürlich auch in unsere Community-Liste, die von euch gewählt wurde, wo wir wieder ein paar wunderbare Gäste hier begrüßen dürfen. Bis dahin, schönen Tag euch noch und auf Wiedersehen und tschüss.